Sie ist einfach cool. 2016 wird Kerstin Ott mit ihrem Song Die Immer Lacht bekannt. Heute ist sie fest verankert im Schlagerhimmel und singt Lieder mit Stars wie Howard Carpendale. Normalerweise kennt man die gelernte Maler und Lackiererin mit ihrer dunklen Kurzhaarfrisur. Doch von der ist jetzt keine Spur mehr. Denn in ihrem neuesten Posting präsentiert sich die Schlagersängerin mit Fast Glatze. Die ist aber nicht aus Langeweile entstanden, wie sie unter dem Bild erklärt.